Sie sind das neue Tanz-Traumpaar, Christina Luft und Christian Polanz. Die Chemie zwischen den beiden stimmt einfach. Let's Dance-Star Christian Polanz überrascht mit neuer Partnerin. Nach Let's Dance ist vor der nächsten Let's Dance-Staffel. Und da scheint es ein neues Tanz-Traumpaar zu geben. Christina Luft, 33, und Christian Polanz, 45. Während Christina Luft dieses Jahr mit Ali Güngörmüs, 46, den achten Platz belegte, schaffte es Christian Polanz mit Tanzpartnerin, Sharon Batiste, 31, auf den sechsten Platz. Nun starten die beiden beim Samba-Festival durch. Sie haben das größte Samba-Festival außerhalb Brasiliens, das sich tatsächlich in Deutschland, genauer gesagt in Coburg befindet, eröffnet. Die Tänzerin schwärmt von ihrem Kollegen Christian Polanz. Wir sind echt ein tolles Team. Vom Flughafen abholen, 3,5 Minuten Choreo trainieren und dann gemeinsam abends nach der Autogrammstunde abliefern. Das mit uns zwei läuft einfach rund. Feuer du bist als mein fester Tanzpartner hiermit definitiv eingestellt, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, rotes Herz, Daumen hoch. Let's Dance Star Christina Luft. Dieses Team ist offiziell eingespielt. Christina betont, dass sie den Teamspirit schon nach der gemeinsamen Profi-Challenge bei Let's Dance gespürt habe und erklärt. Danke für deine unübertroffene Leidenschaft und Professionalität, in der wir uns immer gemeinsam wiederfinden. Dieses Team ist hiermit offiziell eingespielt. Und die Let's Dance Fans überschlagen sich mit positiven Kommentaren auf Instagram. Ihr wart klasse. Outfit Smiley mit Herzen als Augen Musik mega Daumen hoch. Team Rotes Herz bitte mehr. Wie cool seid ihr bitte. Ihr seht fantastisch aus. Ich bin mir sicher, ihr habt das absolut gerockt und dass ihr ein Hammer Tanzpaar gemeinsam abgebt, ist auch nicht zu übersehen. Wie süß ihr zwei seid Herz bitte Chris und Christina für die Live-Tour-Couplein. Das sah einfach nur krass aus. Ihr müsst definitiv öfter zusammentanzen. Außerdem war es so so schön, dich mal wieder so richtig in Action zu sehen. Und dann war es so schön, dich mal wieder so richtig in Action zu sehen.